Ja, schönen guten Tag, meine Freunde. Ich mache heute Macaroni mit Bolognese. In der Pfanne habe ich jetzt Öl genommen und ungefähr 100 Gramm habe ich Lauch reingegeben und einen Teelöffel, also Knoblauch habe ich reingetan. Ja, wenn Sie Knoblauch wirklich mögen, ist okay. Wenn nichts, dann kann sie sein lassen. Das ist nicht schlimm. So, Lauch kann sie jetzt anschwitzen, so ein bisschen kochen lassen. Ja. Ja, jetzt geben Sie bitte rote Paprika. Ja, scharf oder mild, wie Sie wollen. Dann geben Sie bitte Korianderpuder. Ja, wenn Sie mögen, dann eine Teelöffel Salz. Weiter einrühren. Ja, bisschen Wasser, weil nicht da die kleben. Also ein bisschen, also nur, ne, so 2, 3 Teelöffel Art. So. Ja, jetzt geben Sie bitte die gehackte dazu. Die gehackte kann sie jetzt einrühren, bis so seine Farbe ändern und ein bisschen riechen, so gutes Geruch, sagen wir, gekochtes Art, so, ne? Ja, so circa so 5, 6 Minuten kann sie einrühren. Und so, gucken Sie mal, so ist alles gut. Jetzt habe ich so ein paar Peperoni, scharf oder mild, wie Sie wollen. Wenn Sie scharf wollen, dann kann sie scharfes. Jetzt geben Sie bitte eine Dose, also die gehackte habe ich 300 Gramm, dann geben Sie so bitte so 400 Gramm geschälte Tomaten. Geschälte Tomaten, also da kann sie reingeben. So, bisschen kochen und dann geben Sie Petersilie dazu, bisschen schwarze Pfeffer. Und so lange kochen, bis die Tomaten alles gar sind und alles Soße so ein bisschen nicht so schlabbrig, sondern richtig schönes Soße werden. Andere Seite kochen Sie jetzt Macaroni. Macaroni kann sie jetzt so circa 300 Gramm kann sie jetzt kochen. Ja,
Und habe ich jetzt in der Macaroni habe ich in der Soße reingetan, in der gehacktes, gucken Sie mal. Und dann jetzt geben Sie dazu also circa 200-300 Milliliter Sahne. Ja. Und lassen Sie so circa 2 Minuten kochen. So ist er jetzt fertig. Das ist eine sehr, sehr schön saftige Soße dabei und gehackt ist sehr herzhaft, so schön locker. Macaroni sind also sehr gutes, also die Farbe, gucken Sie mal. So, dann wünsche ich guten Appetit. Bitte, wenn Sie jetzt meine Sender Ihnen gefällt, dann kann Sie kostenlos abonnieren. Schreiben Sie einen Kommentar. Bis nächstes Rezept. Auf Wiedersehen.